ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in diesem kurzen Video, wie man This Land is Your Land von Woody Guthrie als Solostück auf der Akustikgitarre spielen kann. Ich beginne mit einem kleinen Auftakt, ein C. 3, 4. 3, 4. Dann zwei Takte F. C. 3er wird jeweils mit einem kleinen Finger der linken Hand gespielt. Ich spiele es von Anfang an bis zu diesem Teil her. 3, 4. Jetzt kommen zwei Takte G. 3, 4. Und dann wieder zwei Takte C. 3, 4. Das ist wieder der Auftakt zur Wiederholung. Ich spiele die komplette erste Zeile im ganz, ganz langsamen Tempo. 3, 4. Dann geht es weiter mit einem F. 2 Takte in der zweiten Zeile sind identisch mit diesen 2 Takten ganz oben. Dann kommt C. 3, 4. Es kommt jetzt ein kleiner Lauf bis zu diesem A-Moll. C, ganz normal. Zweiter Bass auch noch normal. Und jetzt kommt eine kleine Überleitung. Mittelfinger, zweiter Bund, fünfte Seite. Kleiner Finger, dritter Bund, zweite Seite. Und dann einmal. Spielt ganz langsam von hier bis zu dieser Stelle. 3, 4. Jetzt bei A-Moll weiter. Ich spiele jetzt von C, also diesen Takt und diesen Takt. 3, 4. Dann zweimal G. 3, 4. Spiele vom C bis zu dieser Stelle hier. 1, 2, 3, 4, also diese 4 Takte.
3, 4. Klingt dann so. 3, 4. 3, 4. Und dann kommt das Ende auf einem C und dann kommt der Auftakt und dann kommt eine zweite Variante. Ich spiele sie jetzt von Anfang an bis zu dieser Stelle hier, bis zu diesem C mit der kleinen Einleitung. 3, 4. Version sind die gleichen Griffe, nur werden mehr Zwischentöne gespielt. Ich beginne mit diesem Auftakt. Und jetzt F. Ich spiele die ersten zwei Takte. Das gleiche dann für G. Dann das gleiche wieder für C. Dann noch einmal F. Dieses Zeichen gemacht. Das heißt, es kommt dann zur Wiederholung von dieser Stelle bis zum Schluss. Ich spiele diese zweite Variante ganz, ganz langsam im Zusammenhang. Ich beginne hier. 3, 4. Schneller gespielt wird. Ich spiele es jetzt etwas schneller. Von hier weg bis zum Schluss. 3, 4.
Ich spiele es einmal nach komplett durch in ganz, ganz langsamem Tempo. Ich beginne vom Anfang und ende dann mit dieser Wiederholung ganz zum Schluss. 3, 4. Viel Spaß beim Üben und bis zum nächsten Mal.